Hallo, willkommen beim Kanal. Ich bin die Tilly. Schön, dass ihr da seid. Hier habt ihr mal einen kurzen Blick in mein kleines Gewächshaus. Da leben schon lange keine Tomaten mehr. Die haben auch gar keinen Platz mehr. Hier übersommern meine Zimmerpflanzen. Die dürfen hier den ganzen Sommer über einen Urlaub machen, quasi. So sind die entspannt und bin ich entspannt. Wir sind alle entspannt. Also, ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Tschüss, bis zum nächsten Mal.